Loslassen will gelernt sein. Kinder gehen aus dem Haus. Menschen haben sich auseinandergelebt und trennen sich. Herzensmenschen sterben. Berufswechsel und Umzüge stehen an. Immerzu müssen wir loslassen. Ob uns das mit dem Jahreswechsel gut gelingt, hängt wohl mit den jeweiligen Erfahrungen der letzten Monate zusammen. Lese ich die offiziellen Jahresrückblicke zu Fragen der Politik und Wirtschaft, zu gesellschaftlichen Fragen, dann haben die Kommentatoren längst geurteilt. Gut, dass dieses Jahr vorüber ist. Aber für mich und für mein Leben greift das viel zu kurz. Ich habe im Kreis der Familie und von Freunden so viel Gutes oder Trost erlebt. Ich habe mich am Wechsel der Jahreszeiten erfreut, eine gute Mischung von Arbeit und Erholung und damit mein Auskommen gehabt, bin weitestgehend gesund geblieben oder wieder mit Hilfe der Ärzte gesund geworden. Vor allem schaue ich zurück auf ein wunderbares Weihnachtsfest, das viele Menschen mit seiner Friedensbotschaft berührt hat. Erinnere mich an geschmückte Kirchen und strahlende Kinderaugen. Und hier mag dann jeder für sich einmal etwas Positives aus seiner Erinnerung hinzufügen. Dennoch lasse ich jetzt das alte Jahr los. Aber ich nehme das Gute als Erfahrung und Erinnerung mit. Und so werde ich dann neugierig auf das, was mir entgegenkommt. Am Anfang des Jahres steht als Jahreslosung ein Wort aus dem 1. Korintherbrief. Alles, was ihr tut, geschehe in Liebe. Wenn ich also vom alten Jahr Abschied nehme, dann schaue ich es noch einmal liebevoll an und gebe es dann Gott zurück. Und das neue Jahr will ich ebenso annehmen, liebevoll, mir gefallen lassen, Positives abgewinnen und dabei der Liebe, und das heißt für mich nichts anderes als Gott selber trauen, dass er es gut mit mir meint und ich mir seiner Liebe und seiner Fürsorge sicher sein kann. Und wenn ich mir unsicher bin, wo es hin oder lang gehen soll, dann hilft es mir, mich von der Liebe zu Gott, zum Leben und zu den Menschen leiten zu lassen. Alles, was ihr tut, geschehe in Liebe. Dann wird es für uns alle ein frohes, ein gesegnetes, ein friedvolles Jahr 2024.